Ciao, ihr wunderschönen Menschen und willkommen zur Overwatch Blackjack Challenge. Das ist ein Challenge, bei der man 21 Spiele spielt mit 21 verschiedenen Helden, also jeden Helden einmal. Und das Ziel ist, möglichst oft ge zu gewinnen. Das ist ziemlich schwer und ich zeige euch mal meinen Versuch, den ich probiert habe. Die Regeln dafür sind einfach. Es muss einfach nach jedem Sieg ein neuer Held gewählt werden. Und wenn man nicht verliert, sollte man den Helden weiterspielen. Das Match muss auf jeden Fall komplett neu starten, nur dann gilt das Match als gespielt und nicht, wenn man jetzt in ein Match reingeht, das schon fast vorbei ist. Das gilt nicht. Ja, das war's eigentlich. Ah, ich kann die zu jedem machen, das ist ja nice. Ah! Doch, natürlich kann ich nur eine haben. Bin ich blöd oder was? Oh mein Gott. Na, ja, da ist einer. Vorsicht, Mensch. Damn, nice! Oh, sweet. Oh mein Gott, ich versuch's echt irgendwas zu machen, aber nice. Ah, oh, nice. Oh, Das ist ja saulustig, dass da der Marine-Typ ist und das ist der Typ aus Diablo oder so. Nice. Erster Tracer-Kill. Huhu. Ah, Damage. Oh. Ah, die. Joy, May! Joy! Ja. Verdammt. Wow. Ah, ich hab. Ah, okay, ich schieße jetzt gerade, aber ich sehe meine Waffe nicht oder meine Schüsse. Das ist ja lustig. Ah, Wirbelsturm. Wie können die das denn wieder zurück machen? Was soll denn der Scheiß? Sie sollen das nicht können. Was soll denn das hier? Oder wird das noch was? Ah. Nee. Ich denke nicht. Ja, 3 von 21 verloren. Ist jede Sekunde wichtig. Hier, stirb, Bitch. Bam! Overtime, das könnte man gewinnen. Das schaut echt gut aus. Was haben wir das gewonnen? Yes. Dreimal verloren, einmal gewonnen. Ja gut, ich denke, das war's jetzt für meinen Versuch. Danke fürs Zuschauen. Vielleicht probiert ihr auch die Blackjack Overwatch Challenge und schreibt mir eure Ergebnisse in die Kommentare oder euer Video oder was auch immer. Das wäre cool. Und wenn ihr super coole Gaming-Artikel und Guides und Tipps und Reviews sehen wollt, dann geht auf meine Website zirngibbel.de. Bis zum nächsten Mal, bleibt so schön.